Psalm 122. Ein Heicholied vom David. Wie han ich mich gefreut, wo's gesagt han zu mir: „Jetzt gehen wir zu ihm in sein Haus, jetzt sind wir daheim.“ Stehen geblieben sind unsere Füße vor Freude im Stadttor zu Jerusalem. Wie bist du schön, Jerusalem, neu gebaut, eine Stadt mit sicheren Mauern und Häusern. Da hin können sie heim, ihm seine Leute, ein Stamm nach dem anderen. Da feiert's dann, in miteinander. So gehört sich's für die Juden. Und da auf dem Platz vom David tun sie Recht sprechen für jeden. Jetzt wünschen Jerusalem Frieden. Frieden für alle, die heimgekommen sind. Frieden in seinen Mauern und seinen Palästen. Aus Liebe zu Brüdern, Schwestern, Freunden. Beten auch ich um Frieden für dich. Aus Liebe zu ihm und seinem Haus suchen auch ich nur Gutes für dich.